elegido por... Sí, por favor. Danny, such dir bitte 6 Kieselsteine aus. Die dir am besten gefallen. Je größer, umso besser. Quanto más grandes, mejor. Hier hast du Papier. Und wir wiederholen. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Blühen. Bitte sprich lauter. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Nein. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Es grünt. Gut. So grün. Aha. Wenn Spaniens Blüten blühen. Okay. Das ist ein T, kein D. Das ist Blüten, nicht Blüten. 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 Sprich lauter bitte. Ja, ja. Oh, ja. Aber ganz laut, muy fuerte, en voz bien alta. Moment. Es grün. Gut. So grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Gut. Wenn Spaniens Blüten blühen. Grün. Es so grün. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Okay, spuck die Kieselsteine aus. Ein Schluck Wasser. Aha. Ich kann das probieren. Atme. Okay, und jetzt machen wir das Ganze mit leerem Mund. Und bitte sprich laut. Laut. Ein Wort, Alter. Okay. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Okay. Warum sagst du grünt? Es grünt so grünt. No. Es grünt so grün. Okay? Nochmal bitte. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Wenn Spaniens Blüten blühen, grünt es so grün. Bravo. Was ist das auf Spanisch? Keine Ahnung. Grün ist eine Farbe. Ja. Verde. Verde, ja. Es grünt. Verdea. Verdea. Tan verde. Cuando florecen las flores españolas. Okay. Nicht Blumen, Blüten. No son flores. Como la rosa. Sino la flor de la cual luego se desarrolla o la cereza o la almendra. De acuerdo. ¿Vale? Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Wenn Spaniens Blüten blühen, grünt es so grün. Ein letztes Mal bitte. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Wenn Spaniens Blüten blühen, grünt es so grün. Sehr gut. Und jetzt gehen wir zu unserem ersten Beispiel zurück. Ja. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf den Gipfel des Berges. Auf den Gipfel, auf dem Gipfel des Berges schwenkt
Der Gimpel, dem Wimpel. Okay. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf dem Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt der Gimpel den Wimpel. Okay? Wir machen es einmal ohne Kieselsteine und dann mit Kieselsteinen. Okay? Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf dem Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt der Gimpel den Wimpel. Okay. La B alemana es un sonido bilabial. Gut, nimm bitte deine Kieselsteine. Und jetzt geht's los. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf den Gipfel. Auf dem Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt dem der Gipfel. No. Gimpel. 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 Den Wimpel. Okay, noch einmal bitte. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf dem Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt der Gimpel den Wimpel. Den Wimpel. Wimpel. Noch einmal. Letztes Mal. Una ultima vez. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf den Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt der Gimpel den Wimpel. Gut. Nimm die Kieselsteine aus dem Mund. Atme durch. Okay, und jetzt mit leerem Mund. Der Gimpel schwenkt den Wimpel auf dem Gipfel des Berges. Auf dem Gipfel des Berges schwenkt der Gimpel. Gimpel. Gimpel den Wimpel. Okay. ¿Te has dado cuenta que después de decirlo con los guijarros en la boca, que tu pronunciación ha sido mucho más clara? Abriendo la boca. Ajá. Solamente si abrimos la boca, logramos una pronunciación clara. Y esto es lo que todos tenemos que hacer a la hora de aprender un idioma que nos es ajeno. Porque en cada idioma hay un montón de palabras que al no nativo, la una suena igual que la otra. En mi propio caso, tardé casi un año en distinguir fonéticamente 60 de 70. Uno me sonaba igual que el otro.